Willkommen mal zu Roberto. Also, erster öffentlicher Auftritt. Wie gesagt, es ist mir eine Ehre. Wir haben Roberto, CEO, Selfmade, Millionaire. Komplett wahr. But you the man. Wie geht's dir? Dankeschön, danke für die Einladung. Schön mit zwei Menschen wie euch hier zu sein in Hamburg im NNG World Podcast Studio. Vielen Dank dafür. Marvin sowieso, mein Bruder seit vielen Jahren. Aaron auch schon seit vielen Jahren kennengelernt, in Liebe gefallen. Immer Unterstützung bekommen. Ich dachte, wer ist das, der mir immer so geile Pakete schickt? Herz, Coach. Das ist im Grunde alles auf Basis von Cannabis.